Okay, es geht ins Rückspiel gegen Atletico Madrid. Und wir haben das Hinspiel 1:0 gewonnen. Und zwar nach einer Abwehrschlacht. Wir haben da verteidigt wie blöd. Weil die uns bombardiert haben. Aber sie haben nichts getroffen. Und bei uns ist die Verteidigung im Arsch. Scheiße. Ja, einer. Was ist mit den anderen? Keiner fit. Bei uns ist keiner fit. Ja gut, dann müssen wir so spielen, gell? Heftig. Okay. Und ich tu das überspringen. Also Stand der Dinge ist, dass wir 9 Punkte am Konto haben, weil wir alle drei Hinrundenspiele gewonnen haben. Das heißt, wenn wir jetzt nochmal gewinnen sollten, sind wir mit 12 Punkten bestimmt weiter. Da ist das Tor schön. Brek Shea, der Ami. Er macht die Führung. Und zwar ein Blitztor. Scheiße. Das ist schnell gegangen. Und der war schon in den letzten Spielen, gell, immer wieder auffällig, der Shea. Das heißt, wir führen. Und parallel wird wahrscheinlich Inter Mailand spielen gegen Bukarest. Und die haben bestimmt schon das Hinspiel gewonnen. Und das Rückspiel werden die wahrscheinlich auch gewinnen. Madrid und Mailand. Wird sich das ausreichen um Platz 2? Da ist wieder Shea. Drüber. Aber es gibt Ecke. Und Campbell kommt auch nicht. Ja, diesmal schaut's so aus, als würden wir die Spanier bombardieren, ha? Diesmal war's andersrum. Abseits. Scheiße, ich Depp hab geschossen. Das hätte das 2:0 bedeuten können. Motta. Lasogga. Und Felipe vor Campbell. Und Shea schön an die Latten. Der Ami möcht's wissen. Der mag's halt wissen. Und den hätt der Torwart nimmer erwischt. Der, wenn sich ein paar Zentimeter früher gesenkt hätt, dann wär der in den Winkel eingeschlagen. Ja, wieder. Shea in Topform. Ach so, Einwurf. Er lässt die Zeit schön. Gabi. Villa. Der Villa, gell? Der hat geschossen wie ein Blöder im Hinspiel und hat nichts getroffen. Aus allen Lagen hat er geschossen. Campbell. Und Einwurf für uns. Lasogga. Abgewehrt. Eine knappe Sache. Suarez. Diego Costa. War nix. Ja, den hat's zerlegt und es gibt die gelbe Karten, oder? Jawohl, gelb gegen Sissoko und einen Verletzten. Wer liegt da rum? Weiß man nicht. Auf jeden Fall muss er behandelt werden. Der Arme hat Schmerzen. Und Ochs. War nix. Raul Garcia. Was treibt der? Hingefallen. Und es gibt Gelb gegen Chamberlain. Weil er diesen Garcia umgehaut hat. Weil der Vogel da rumgespäht hat. Na gut. Kann ich verkraften. Campbell startet. Aber kommt nicht ohne. Wobei, er kämpft schön. Campbell. Und Diego Costa. Was ist das für einer? Ist das ein Spanier oder ein Portugiese? Oder Brasilianer? Und unten ist wieder Brek Shea. Den er nicht erwischt, aber einen Einwurf aushält. Sissoko. Ochs. Wieder Mascherano. Shea. Ja, erwischen kann er. Villa. Was war denn jetzt? Ach so. Ich hätt schon gemeint, ich hätt wieder gefoult. Das ist ja öfters der Fall, gell? Passiert mir öfters. Es ruckelt, scheiße. Die scheiß Framerate. Okay, wieder besser. Und Shea hat den Ball. Villa. Costa. Felipe, der Brasilianer. Und wieder Shea. Campbell. In der Mitte läuft Lasogga mit. Brauch ich nicht. Oh ja, Leute. Scheiße. Jetzt hat er mir von hinten noch eingetreten. Der Trottel. Suarez, Costa. Und der Sissoko spielt halt auch nicht besonders, gell? Die Pfeife, die. Ich glaub, der braucht Konkurrenz im Mittelfeld. Und Motta, der Italiener, jawohl. Und Motta spielt auf jeden Fall gut auf der rechten Seite. Gut. Der Situation nicht. Warte mal, Vorgänger. Und geblockt worden. Und wieder mal abseits. Und zwar auf der Seite der Spanier. Costa. Garcia. Und die Spanier kommen nicht durch. Sie tun sich schwer. Genauso wie im Hinspiel. Oh, der kommt gut. Der kommt gut und abgewehrt. Mascherano. Und es gibt 3 Minuten. Was pfeift er? Abseits? Jawohl, mal wieder. Und er sollte mal abpfeifen. Tut er. Gut, und es steht 1:0 zur Halbzeit. Und zwar für uns durch Schär, der unglaublich gut gespielt hat. Und Madrid hat nicht einmal aufs Tor geschossen. Weiß nicht, Sissoko. Tu ich den owa? Oder tu ich em owa? Hat aa schun gelb. Dabei kummt Anderson. Okay, zweite Halbzeit. Und wir führen 1:0. Wenn wir den Sieg einfahren datten, warten wir weiter. Ganz sicher. Und Campbell hat en, jawohl. Campbell. Campbell. Was treibt er? Er schießt fast das 2:0. War ich fast a bissel schnell unterwegs, gell? Oh Gott, zu kurz. Was treib ich denn? Wobei? Hätt fast durchgehaut. Costa. Und Costa mit dem ersten Torschuss für die Spanier. War aber nix. Oh oh. Costa. Zweiter Schuss. Der möcht sich wahrscheinlich warm schießen, hä? Kann er gern haben. Garcia. Hingefallen. Und da war jemand vor Adler. Was treibt denn er? Die Spanier werden aktiver, gell? Die haben den Ernst der Lage erkannt. Denn wenn die da verlieren sollten, haben sie ein Problem. Scheiße, ich komm nimmer außer. Die nageln mich fest. Ja, abseits. Abseits von Campbell, mein ich. Lasogga. Und Schär lauft mit. Ja, und Schär. Er macht's, jawohl, Schär macht's. Ein Doppelpack von Amerikaner. Und er ist in Topform, gell? Er spielt in Topform. Der lange Pass von Lasogga auf Schär. Und mit seinen 1,90 ist er unglaublich schnell. Und jetzt wird es langsam deutlich, gell? 2:0. Die Spanier haben ein Problem. Lasogga, jawohl. Und wieder mal Schär, schön. Der kämpft wie nochmal was. An die Latten. Er ist gestolpert. Und auf der anderen Seite tut sich was, gell? Es kommt Arda Turan. Der türkische Nationalspieler. Sissoko, Motta und wieder Schär. Schär, schön. Nächste Torchance und Torwart nicht sicher. Der war nicht sicher. Die wechseln schon wieder. Mag ich auf einmal. Und zwar, wer geht runner? Lasogga geht runner. Wir erhöhen das Tempo vorne. Icardi kommt. Und, weiß nicht. Dann mer immer, hat schon gelb. Bringen mer Fernandinho. Substitution on the field. Number 9. Number 20. Mascherano. Moussa Sissoko. Costa. Hat kein Glück, der Costa. Andersson. Und den erwischt er nicht ganz. Suárez, Villa. Ja, gut. Gute Abwehr. Unsere Abwehr steht. Und wir haben bisher immer noch kein Gegentor, gell, in der Champions League. Also noch nicht. Kommt aber noch. Arda Turan. Und Arda klärt es. Arda kann es klären. Das war eine gute Parade, muss man sagen. Ecke Felipe. Und Icardi gegen Miranda. Icardi ist schneller, jawohl. Immer noch Icardi. Und er macht's. Eiskalt in den Winkel. 3:0 für den HSV. Hammer, oder? Ein Hammertor. Nochmal. Da erwischt er den Ball gegen Miranda. Und dann umgeben von drei Spielern. Der kann die alle stehen lassen. Und haut das Ding in den Winkel. Und das müsste das K.o. für Madrid bedeuten. Auf jeden Fall gegen uns. Turan. Kein Glück. Ja, kein Glück. Und wieder Icardi. Und er ist wieder schneller. Icardi. Er macht's. Icardi zum Doppelpack. Ebenfalls. 4:0 für den HSV. Scheiße. Wir zerlegen Atletico. Wir sind dabei, die Spanier auseinander zu montieren. Scheiße. Gabi. Campbell. Und wieder Icardi. Diesmal erwischt er nicht. Der Icardi, gell, der spielt Hammer. Ich bin echt schon am Überlegen, ob ich den nicht irgendwie als Stammspieler rein tu. Lasogga ist zwar nicht schlecht, aber Icardi ist einfach schneller. Mascherano. Immer noch Mascherano. Lattinger. Und Andersson. Hier ist der. Ist der Neuer? Okay, der HSV ist in der nächsten Runde. Wir sind weiter. Mit 4:0 schlagen wir Atletico Madrid. Das war eine dicke Klatsche, gell, für die Spanier.